Wo, wo wird einst des Wandermüden letzte Ruhestätte sein? Unter Palmen in dem Süden, unter Linden an dem Rhein, Werde ich wo in einer Wüste eingescharrt von fremder Hand? Oder ruh ich an der Küste eines Meeres in dem Sand? Immerhin, mich wird umgeben Gottes Himmel, dort wie hier, Und als toten Lampen schweben nachts die Sterne über mir.